Willkommen! In diesem Video erkläre ich dir, welche Wörter in einem Satz am Anfang großgeschrieben werden müssen. Dazu habe ich dir einen Satz mitgebracht. Der Hund bellt. Bestimmt ist dir schon aufgefallen, dass hier alle Wörter kleingeschrieben sind. Das kann natürlich so nicht stimmen. Wir wollen jetzt gemeinsam herausfinden, welche Wörter groß geschrieben werden und wir wollen den Satz verbessern. Hast du schon eine Idee, welches Wort wird groß geschrieben? Genau, der Satzanfang wird immer groß geschrieben. Das heißt, wir verbessern gemeinsam das Wort der. Wir beginnen mit einem großen D. Hast du noch eine Idee? Welches Wort wird auch groß geschrieben? Genau, Hund wird groß geschrieben. Hund ist ein Nomen. Alle Nomen werden groß geschrieben. Lass uns hier noch einmal wiederholen, woran du ein Nomen erkennen kannst. Nomen geben Menschen, Tieren, Pflanzen und Dingen einen Namen. Hund ist ein Tier. Außerdem kannst du vor einem Nomen einen passenden Artikel setzen, also zum Beispiel der Hund. Du kannst außerdem sagen, ein Hund. Ein letzter Beweis dafür, dass Hund ein Nomen ist, ist, dass du Hund in die Mehrzahl setzen kannst. Also, der Hund, die Hunde in der Mehrzahl. Wir kehren zu unserem Satz zurück. Der Hund bellt. Bellt ist ein Verb und bleibt klein geschrieben. Lass uns nun nochmal zusammenfassen, welche Wörter in einem Satz groß geschrieben werden müssen. Satzanfänge werden immer groß geschrieben. Außerdem werden Nomen immer groß geschrieben. Hier musst du an die drei Beweise denken. Viel Spaß beim Schreiben!